Wir haben Spaß, es kommen grüne Zeiten. Grün ist die Kawasaki, und die macht Spaß. Grün sind die Gurken, und die sind sogar lecker. Grün ist das Gras, und dies, kann man sogar rauchen. Grün ist auch eine Partei, und wie jeder weiß, ist das der letzte Scheiß. Grüner Rauch zieht übers Land. Annalena hat ein Joint, und jeder darf mal ziehen. Die anderen rauchen sich lieber ne Blubber. Das mit ihrer Mutter, dann ist alles, wieder in Butter. Das ist gut für die Umwelt, und die Leute werden high. Schauen dann von oben, aufs Chaos, und genießen die Show. Auch Robert, gibt einen aus, bevor ich wieder vergessen, wie das ist, das kleine Grüne, in meiner Hand. Obwohl wir uns, für reale Politik nicht interessieren. Denn Gras, wird, exzessiv geraucht. In Bundestag, den wir irgendwie präsentieren. Da tauchen immer unsere besten Ideen auf. Ihr Kind allein kommet, oh kommet doch all, zum Kiffen, oh kommet, ins grünen Parteihaus. Da regieren wir, voll breit, auf Stroh und Heu. Selbst Anton und Lisa betrachten uns vor. Rauch ich den Joint, ganz allein, geht's los auf unsere Reise. Darum lieb ich alles, was so grün ist.